Ich konnte bei dir vom ersten Moment an immer so sein, wie ich bin. Es war spürbar, dass da etwas ganz Spezielles zwischen euch ist. Egal was in unserem Leben passieren wird, du kannst dich immer darauf verlassen, dass ich da sein werde, dass ich für dich da sein werde, dass ich für uns da sein werde. Ich bin dankbar, den tollsten, besten, liebevollsten und lustigsten Ehemann zu haben und ganz bestimmt auch meinen besten Papa.